Weiter geht es hier mit Let's Play Pokémon Rot. Wir fliegen jetzt halt zurück nach Prismania City. Im letzten Part haben wir die Pokeflöte endlich geholt und bei dem Rocket Gangsters in die Luft gesprengt. Ja, okay, die sind einfach abgehauen und haben halt irgendwie perverse Sachen gesagt oder so. Ich weiß jetzt auch nicht genau. Stimmt ja. Wir können ja noch gar nicht fliegen. Wir, oder? Ich glaube nicht, ne? Wir brauchen ja, oder? Haben wir überhaupt Taubsi oder sonst irgendwie was? Apropos, da fällt mir was ein. Wir haben ja noch Carpador ja in der Pension. Wollen wir ihn mal kurz besuchen gehen? Unseren süßen kleinen Fratz da. Ja, aber jetzt haben wir das wichtige Item, die Pokeflöte. Und haben dazu noch ein neues Teammitglied. Für die wohl nicht eingeschaltet haben im letzten Part, wir haben ein Edit LP und das ist ein Alpollo-Typ. Geistgift, Kannschläger, Konfusstrahl und Nachtnebel. Sehr starke Attacken. Sehr starke Attacken am Kacken. Das reimt sich nur. Entschuldigung. Und die schöne Musik. Die schöne Musik. Sie fängt wieder an und ich bekomme keinen Takt hinein. Und das hört sich doch so scheiße an, David. Jetzt hör auf. Okay. So, in Prismania City gleich angekommen. Werden wir mal kurz hier mal schauen, ob es hier Taubsis gibt. Ja, es gibt Taubsis. Möchtest du einen Spitznamen? Puh. Wie wär's mit... Wen könnte ich noch reinstecken? Biu, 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 biu. Bu, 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 bu. Egal. Taubsi, lass mal dabei. Fertig, aus, Ende. So, dann werden wir jetzt noch ganz kleines bisschen trainieren. Und zwar werde ich das dann nicht offline machen. Ich will nicht nochmal heilen. Sondern werden wir jetzt dann gleich switchen. Wir werden jetzt... Was haben wir? iPad LP weglegen, ablegen. Mirabla. Ach nö, bin ich blöd. Wir brauchen ja... Oh nee, fuck, wir haben Carpador dort drin. Hä, was haben wir dann? Hä? IBDP, du musst leider von uns weichen. Dafür nehmen wir Taubsi mit. Warte mal, ist es geheilt, wenn es auf der Box ist? Nein, natürlich nicht. Deswegen gehen wir nochmal zurück und heilen nochmal kurz. Und werden noch ganz kurz trainieren. Natürlich wird es vergiftet. Wow, hammergeil. Zerfetzt das Menki. Okay, wir lassen das mit dem Training. Hat keinen Sinn. Am liebsten möchte ich jetzt fliegen lernen. Deswegen gehen wir jetzt ja gleich mal hin. Ich zeige euch mal, wo die VM2 Fliegen überhaupt ist. Für diejenigen, die wo das Spiel eventuell das erste Mal jetzt hier auf meinem Kanal sehen. Man muss natürlich hier die Hecke erstmal durchschneiden. Dafür braucht man einen Plan-Pokémon, was die VM1 zerschneidern lernen muss. In diesem hohen Gras befinden sich neuere Pokémon, also die wo ihr jetzt halt in diesem Verlauf von der Story noch nicht gesehen habt. Und das wäre Dodu. Früher habe ich immer gedacht, da fliegt man irgendwie runter, aber war wahrscheinlich ein Albtraum. Und von dieser jungen Dame bekommt man sie. Du hast meinen geheimen Unterschlupf gefunden. Bitte erzähl niemandem davon, du bekommst auch etwas von mir. Du hast keinen Platz mehr. Dann machen wir Platz. Was ist das denn? Ich weiß jetzt nicht, was ich ritt. Lol. Edit. Geil.
Megasaurier hat LP erlernt, das ist auch nicht schlimm. Das zahlt MTM Fliegen ist für Flug-Pokémon. Wusste ich nicht. Werden es natürlich Taubsi erlernen. Und werden dafür Wirbelwind natürlich vergessen lassen, weil Wirbelwind braucht wirklich niemand. Gar niemand. Ich habe einen Plan. Und zwar, wir werden das jetzt so machen, wir rennen noch mal kurz zurück. Oh fuck, das war zu weit. Wir wollten natürlich noch zum Supermarkt gehen. Ich weiß nicht, was gibt es hier? Ich glaube, hier gibt es Bälle und Tränke. Super, Ball ist wunderbar. Bestellen wir uns gleich mal 20 Stück. Du kannst kein weiteres Item aufnehmen. Ja, du weißt selber nicht, was es ist, aber warum nicht? Nehmen wir mal 20 nochmal. Gut. Dann ist es jetzt soweit. Wir haben genug Superbälle hoffentlich und wir haben unsere Pokémon auch geheilt. Und das zweimal. Hier befindet sich das schlafende Relaxo. Jetzt habe ich fast den Namen vergessen. Wir haben Taubsi an erster Stelle. Ich glaube, ich weiß nicht, warte mal. Relax war Level 30, oder? Also nicht Level 50, sondern Level 30. So viel ich weiß. Ich glaube mal schon. Pika Girl, dann kommst du rein. Ein schlafendes Pokémon versperrt den Weg. Okay, dann müssen wir wohl die Pokeflöte dann in Betrieb nehmen. Dave spielt die Pokeflöte. Guten Abend, wunderbares Relaxo. Was? Du Würmer, hast du mich geweckt? Warum ist dein Soundtrack nicht wie so ein Schnarchgeräusch? Jetzt erstmal Donnerwelle, damit du nicht einschlafen kannst und Erholung einsetzen kannst. Und benutzt gleich mal Donnerschock. Hä, du kannst es doch. Alter. Mirabla. Du kannst natürlich wieder nicht. Oh, scheiße. Nicht gut. Los. Was kannst du benutzen? Nachtnebel, geht das? Ja. Gut, benutzt man nochmal Nachtnebel. Gut, na. Ja, das gibt's doch nicht. Penn doch nicht immer ein. Gut, dann setzen wir mal unser ersten. Die sind ja weiter unten. Superball ein. Natürlich wird das nichts. Ah. Nochmal oder? Ne, wir werfen jetzt einfach weiterhin den Superball. Ja, zwar ist es nicht einfach, dieses Pokémon zu fangen, aber es ist wiederum möglich. Die Fangrate ist dann ein bisschen zu niedrig und wie oft Erholung hast denn du Sau noch? Jetzt langsam was, da muss man wohl schwerere Geschütze auftreiben. Alter, was haltest du denn aus? Item, Superball.
Ah, toll. Kopfnuss, wie viel zieht es ab? Ach du heilige Scheiße, einigermaßen viel. 1, 2, ja! Entschuldigung. Ich meine, wow, geil. Und ich weiß sogar, wie wir es nennen werden. Es tut mir leid. Ein sehr faules Pokémon, welches nur schläft und frisst. Je größer es wird, desto mehr schläft es. Soll ja auch keine Beleidigung sein und so weiter, aber wir brauchen natürlich einen Let's Player-Namen in unserem Team. Ich möchte auch wirklich nichts, sagen wir mal, nichts Beleidigendes oder so aufrufen, sondern ich möchte halt einfach einen Namen haben und ich finde, also ich hoffe, es ist nicht schlimm für denjenigen, der wo das wahrscheinlich sehen wird, und naja, wenn es schlimm ist, dann werde ich ihn dann einfach, dann werde ich Relaxant einfach raustun oder allerhöchstens und eventuell auch freilassen, wenn der es nicht möchte, dass ich das weiterhin benutze. Mirapla kommt weg. Und mitnehmen, nehmen wir mal iPad-LP mit. So, dann haben wir das nächste Teammitglied. Ja, so schnell kann es gehen, ne? Einmal Pikachu, Eminem Fan, Taubsi, LP, Sandra und iPad-LP. Noch einmal heilen. Oh, das war ja Schlammschlacht, ey, vom Feinsten, ohne Witz. So, wir können ja fliegen, aber ich glaube, wir brauchen sowieso jetzt noch nicht fliegen. Weil wir machen uns jetzt auf den Weg zur nächsten Stadt. Und sie wird heißen Fuxania City und liegt südlich von Prismania City. Natürlich kommt man da auch über einen Fahrradweg. Und zwar werden wir Pikachu weiter nach vorne lassen. Wir werden hier nicht gegen alle Trainer kämpfen, natürlich. Lass uns spielen, Rasenfuß. Rasenfuß ist natürlich eine Glücksspringer. Eine Glücksspringer mit sehr viel Wert. Und schaut euch mal. Was ist das? Eine Unterhose oder was? Mankey. Ah, okay, das sind die Pokémon schon etwas stärker. Aber trotzdem, haltet uns kein Mankey der Welt auf. Gibt natürlich auch viele Erfahrungspunkte, was natürlich auch verdammt wichtig und zum Vorteil ist. Natürlich sind viele, also in jeder Pokémon-Edition Erfahrungspunkte wichtig. Aber ich meine ja jetzt hat hier, keine Ahnung, mal so zum Spaß und hast du nicht gesehen, was? Ich weiß, ich rede vollkommen Bullshit gerade. Es ist echt, warte, es ist 2 Uhr nachts irgendwie. Du kleine Ratte! Ich bin kein Radfratz. Ich beleidige Blurat nicht. Wir können ja gleich einmal hier in diesem Gras nach Pokémon Ausschau halten. Dodu. Da gibt's aber auch Ponitas. Nein! Ich wollte nicht kämpfen. Was willst du, Kleiner? Ich möchte dich. Nur dich. Ja. So, was hast denn du zur Auswahl? 2 Pokémon. Was wäre hier? Macholo und wahrscheinlich wieder. Ich glaube, es kommt dann auch noch ein Ponyta, oder? Ich weiß nicht. Ich glaube, die auf dieser Route haben nur so Gift-Pokémon da. Na, du Muschikopf. Und tschüss. Maschok sogar. Alter Verwalter. Nein. Wisst ihr was? LLP, versuch's mal. Mit Confuse-Strahl. Confusion. Maschok ist verwirrt. Kann natürlich Silberblick, ne? Also die gegnerischen Pokémon treffen natürlich immer. Können wir Nachtnebel einsetzen? Ja, können wir. Und natürlich auch nicht mehr verwirrt. Ganz normal. Nochmal Confused Trial in der.
Ha, du Opfer. Wird wohl nichts. Oh nö, hat Jonas jetzt verletzt. Nachtnebel und das müsste eigentlich gegessen sein, hoffentlich. Könnte knapp werden. Ja, reicht aber trotzdem. Dave besiegt Glatzkopf. Huhu. Vor allem der Ausdruck Glatzkopf, ne, ist schon böse. Du. Nein. So Leute, vielen Dank fürs Sehen. Wir sehen uns im nächsten Part und wir bumsen gerade den Rand eines Sees. Naja, bis dann Leute. Schöne Nacht. Gute Nacht und auf Wiedersehen. Tschüss. Oh.